Ich lese den Psalm 136, übersetzt von Werner Morf. Das Buch heißt: Gönnt auf, ihr gewaltigen Tor. Danke dem Herr, wo es so gut meint. Ja, seine Güte hat kein Ende. Danke dem Gott über alle Götter. Danke dem Herr über alle Herren. In seiner Weisheit hat er den Himmel gemacht und hat die Erde aus dem Wasser aufgebaut. Er hat alle die grossen Lichter angezündet. Die Sonne, die am Tag regieren muss, der Mond und die Sterne für die Nacht. Er hat die Erstgeborenen lassen sterben in Ägypten und das Volk Israel von dort weggeführt, mit seiner Hand und seinem starken Arm. Er hat eine Strasse gemacht durch das Schilfmeer und das Volk Israel zmitzt dadurch geführt. Er hat den Pharao mit seinem Heer ins Wasser gejagt und hat sein Volk durch die Wüste geführt. Er hat die grossen Könige gebodigt und gewaltige Könige dort, den Sihon, den Amoriterkönig und den Og, den König von Basan, und hat denen ihres Land weitergegeben am Volk Israel, sein Knecht. Er hat uns geholfen in unserer Schwäche und hat uns frei gemacht von unseren Feinden. Er gibt allen lebenden Wesen zu essen. Danket dem himmlischen Herr. Seine Güte hat er kein Ende.